We Believe ist der Titel, nachdem wir das ganze Album benannt haben. Ein knackiges Glaubensbekenntnis in diese Zeit hinein. Und wir freuen uns ganz besonders über den Gast Anja Lehmann, die dieses Lied wunderbar in die Hand genommen hat. Das macht richtig Spaß zu hören. Ihr hört es schon im Hintergrund. Auch wie gewohnt könnt ihr hier die Einzelstimmen bei Soundcloud lernen mit eurem Chor. Also Sopran, Alt, Bass und Tenor. Viel Spaß mit dem Lied We Believe, dem Titelstück des neuen Albums. Wir believe in You, God. Wir believe that You reign. Reign in Your...